Warte, ich lasse es Dolin und ich gehe mir jetzt was zu essen holen. 3, 2, 1, los. Wohin geht die? Essen. Hab ich nicht gehört, ne. Ist das chillig, ey. Ich glaub's nicht, Alter. Ich glaub, der hat eher die Seiwürfel fertig wie ich meiner. Ja. So, bitte, Hannig. Aber ist meiner so leicht wie der. Weichlich. Ne, ohne Scheiß, soll ich einen Kühlturm stellen? Naja, Ah ja, da kann ich, ich kann Musik runterlehnen. cool. Ja, dann hätten wir auch unsere Gespräche nicht mehr so. Deswegen, ist vielleicht besser. Und rufen sie noch einen Psychiater oder sowas. Ja. Wie man geschrieben hat in den Kommentare. Ich glaube, da hätte Mario lieber einen Arzt gerufen, wenn das irgendwer gesehen hätte. Rot, weiß, orange-weiß, alles hier. Oh, scheiße. Jetzt brauchen wir blaue. Was ist denn das blaue? Ah, da haben wir auch schon. Gibt es dafür eigentlich Lösungen für das 2x2? Ja klar. Orange. Ah, dann machen wir erstmal die. Es gibt ja unendlich Lösungswege, oder? Egal bei welchem. Das kann jeder anders da machen. Macht auch jeder anders. Ah ne, dann mache ich lieber das hier. Die Kombination ist doch einfacher. Oh fuck. Ja, Pro-Game. Du magst Game Pro. Ne, mach die. Alter. Hä? Tipp, tipp. Ah ja. Alter. Ja, jawohl, ja. Wir hatten den, glaube ich, gleich fertig, oder? Nee, jetzt kommt der 3x3-Schritt, der ist mein Lieblings. Jetzt guck, jetzt kann ich schnell. Alter, wie er jetzt abgeht. Alter! Nee, warte. Verlierst du komplett den Überblick? Das ist ein normaler Mensch. Oh! Ja, genau, 3 Mal am Stock. Wir sind bei 3 Minuten 9. Mal krank. Was gleich? Jetzt ist anstrengend. Oh. Nee, das war schon gut. Nee! Scheiße! Oh nee! Ich war gerade am Schluss. Okay, es ist. Es warte. Nee, das. Oh. Oh, es ist auch gerade Schluss. Komm, stopp. Guck.